Yo meine Freunde, willkommen auf einem neuen Video auf meinem Paskalationskanal, ihr wisst Bescheid, wir checken die neue Single von Jigsaw ab, 800 PS, produziert von Essino und ich würde sagen, wir gehen rein. Schon auf der Straße gewesen, als es noch Viva gab, so Jigsaw rastet wieder komplett aus, Alter, feier ich. Ich hab Kilos in der Tasche und ich hab Kilos auch in der Stange, wir geben uns nochmal hier, Flow Massaker, hier. Ich hab Rücken ohne Schutzgeld, ja, ist ein nicer Song, Alter, also bis hierhin. Nur sehr kurz, leider. Ja, ist nice, Alter, gefällt mir sehr gut, aber durch Jigsaw auch schon lange ist das natürlich jetzt her, seit der Kollegah-Trennung und so, hat eine ganz, ganz krasse Wandlung gemacht. Auch musikalisch bringt er fast nur noch Bretter raus, wirklich, musikalisch das Beste, was Jigsaw in seiner Karriere gemacht hat, was so in letzter Zeit rauskommt. Eure Huren, sie bouncen zu Karamell, Karamell, auch so ein kranker, kranker Song in jeder, jeglicher Hinsicht, ey. Die Stimme, die du erkennst, ist fucking Jiggy Jack, erschiebe, was für ein Brett, weil jeden Fünf macht er die Hater und jeden Fan, die Stimme ist wie vom Zwölf, der Flow 8 und APS, Jiggy Jack, mach bitte nicht ein auf Boss, immer noch Cheeklöfte, immer noch kein Filminiard, ich fülle die monotonste Flaschen auf und sie rocken, schweißen sie in die Menge, bis das Rell geflohen kommt. Ja, ist nice, flowtechnisch, raptechnisch, ähm, ne geile Energie gibt der Song und einfach, äh, ja, ist ein nicees Ding, äh, könnte ich mir auch drei, vier Minuten anhören, geht leider nur 1,54, aber sonst sehr nice bis hierhin. Das ist ja nice, äh, äh, hat man natürlich hier und da noch mal gehört, Ziel ist nicht das Ghetto, sondern aus dem Ghetto rauszukommen, ähm, ja, ist auch eine krasse Aussage und hat man natürlich hier und da gehört, aber fühle ich bei ihm auf jeden Fall. Ich mache so weiter, bis Angela Merkel mich liebt und bis es auf WhatsApp irgendwann Abschiebe-Mojis gibt, Jiggy Jack. Ja, ha, geil, Alter. Äh, ich mache so lange weiter, bis Angela Merkel mich liebt und ich hoffe, dass es bald Abschieber-Smilies gibt. Ich rappe so lange, bis es bei WhatsApp Abschiebe-Smilies gibt. Digga, überkrass. Sie lachen, weil ich verfärbt. Ich schreibe mir eure Frau und sie chillen in meinen D-Apps. Eure treuen Huren, sie pausen zur Klache, mehr Lund. Ja, das ist die Hook, komm, wir geben uns hier das Ende nochmal. Hab ich übertrieben gefeiert, den Schluss. Ich habe mich geändert und suche draußen kein Krieg. Heißt wiederum nicht, ich bin deshalb interessiert an Beef. Ich mache so weiter, bis Angela Merkel mich liebt und bis es auf WhatsApp irgendwann Abschiebe-Mojis gibt, Jiggy Jack. Ja, übernice, Alter. Feier ich komplett die Schlussline hier. Sie lachen, weil ich verfärbt. Ich schreibe mir eure Frau und sie chillen in meinen D-Apps. Eure treuen Huren, sie pausen zur Klache, mehr Lund. Und wir beizuteten mache ich die Kleine zu deiner App. Jiggy Jack, die Stimme, die du erkennst. Ja, Hook und die Parts können so in eins durchlaufen. Wenn du nicht genau hinhörst, merkst du gar nicht, dass es ein Hook ist. So krass ist das, Alter. Einfach purer Hip-Hop. Und der Flow ist einfach mies. Geile, äh, geile Lines drin. Fehlt da nix, der Track. Wirklich. Ach, und der Beat ist auch krass. Ja, scheiß, äh, das Lied ist jetzt Ende. Der Song von Jigsaw, 800 PS. Schreibt mir mal gerne eure Meinung in die Kommentare über diesen Song. Und ja, wenn ihr raps so weit wie ich, abonniert doch meinen Kanal, Leute. Ich bin raus. Ich bin raus.